I'm ready as I'll ever be. Take care on the long road. Wheresoever you should go, the line of Lucis goes with you. Walk tall, my son. No 10 Joer an der Produktion ass Final Fantasy lächtwoch an endlege rauskom. Eng Zeitsche war net sech ober die überhaupt noch komme ging, weil 2006 war als Final Fantasy 13 Versus announced gin, an der Reg op der E3 2013 gowet als Final Fantasy 15 neu firstalt. Am Spiel spielt in den Noctis, de Prinz vum Kinnek Regis vum Kinnekreich Lucis. Kinnekreich befindt sich am Krisch am Imperium Niflheim, an den Noctis möchtech mat singen 3 Kollegen dem Gladiolus, Ignis a Prompto op de W fir bald Lady Luna Freya. Die zwei kennen sich aus ihre Kantheitsdeeg, er solle sich lo aus politische Gründe bestürden. An den ersten Spielstunde gëtt die Gewur der Tabstadt Insomnia vun den Nifen ugegraf gin ass, an de Prinzech lo an de Kampf gegen d' Imperium stürzt. Am Lauf von der Geschichte kommen de parisch onerwart Plottwists fir, an ich muss aber leider auch so, dat gen Schluss vom Spiel dat ganze bësse konfus gëtt, an de Stunde wie so 100% no kom sinn. Tabstory huet ihn dann an ca. 25 bis 30 Stunden durch, mit den noget nach stundenlange Kontinu a Form von Nebenquests zu entdecken. Das Kampfsystem vom Spiel also so ein Make or Break. Entweder gefällt engem oder absolut nicht. Fest steht, dass tiptop umgesät gehen, aber wenn ihr sich bis angespielt hört, lebt er doch ganz flüssig auf. Und den Timing beim Auswischen muss sie sich gewinnen, weil blind Dropschlohn aus irgendwann nicht mehr so die effektive Strategie. Besonders bei Bossgegner muss ich bisschen mehr Geduld weisen, als ich mich gescheit ulehen. Da wäret ja natürlich kein Review, wenn wir kein Pro- und Contra-Seite hätten. Das muss die gut Sachen. Die 4 Chaoten wussten eng wirklich Herz. Hier zu simulieren gëtt durch die verschiedenen Dialoge, die von Zeit zu Zeit immer auftauchen, an die wirklich sensationell gut Synchronisation an Gesichtsanimation flott ergänzt, an hier unterschiedliche Charaktere, die gut zum Ausdruck brächt. Neue Charaktere sind auch schön designt und haben ihren eigenen persönlichen Charme. Die verschiedenen Landschaften, Charakteren erstiert, den Design am Allgemeinen ist wirklich perfekt gelungen. Du seid wirklich die Zingo, die Square Enix so dran gestachelt. Durch die Spielmechanik vom Auto kann in die Landschaften auch ganz gut genießen. Das Spiel hat viele verschiedene Elemente, die Charaktere nach mehr einzigartig machen. Der Noctis geht gerne mal Fisch fangen, geht dann dem Ignis weiter, weil der kocht nämlich ganz gern. Der Gladio mit seinen Evaluierungskenntnissen findet nur den Kampf verschiedene extra Items, wie zum Beispiel Potions oder Elixierer. Und der Prompto, den dokumentiert die ganze Race mit seiner Kamera. Während dem Zelte kocht den Ignis dann immer etwas, an alle Rezept bringt sin ege Bonie mat. No am erste weist de Prompto dann Foton, die in den Dach gemacht huet, an du kann dann auch die Foton, die eng gefallen, speichern. Bei der Kleinigkete sind zum Beispiel Customization vom Auto, Waffe kann ihn upgraden, verschiedene Talentbeam stehen zur Verfügung, aber was auch cool ist, als da den an den verschiedenen Geschäften Soundtracks zu all de Final Fantasy kaufen an am Auto lauschen kann. Ah ja, und dann kann ich noch Flipper spielen. Da gibt natürlich schon noch weiter Features, die dem Spiel nach mir Dave gehen, ob die gehen ja wohl nicht alle Götten an. Das kann ich nur beim Chocobo reinen. Aber by the way, ich Kompliment und Sounddesign-Team. Die Musik ist einfach göttlich und genial mit dem Gameplay gekoppelt. Was mir noch nicht so gefallen hat, als das Autofahren. Da bin ich wirklich ein bisschen enttäuscht davon. Die Option für das den Ignis sich im Steuer setzt und automatisch auf Destination fährt, ist zwar eine gute Sache, aber das manuell Fahren ist so extrem eingeschränkt, als hätte ich nicht gedacht. Das dauert so eng Art Assistent aktiv, den dafür sorgt, dass ein Auto auch um Träger seine Spur fährt. Von der Straße rauffahren ist also gut nicht möglich, aber für zu parken an eng einfach 180-Grad-Drehung muss ich ein Knäppchen drücken. Er kann das nicht selber machen. Am Endeffekt ist es also besser für einfach das automatische Fahren zu benutzen, weil er kann ihn halt wenigstens dem Gegen gucken. Mehr minimal gemerkt ist, weil ihn einfach nicht unerwähnt darf lassen, sind Bugs, die ab und zu auftreten. Alles Spiel hat den kleinen Bobo, das verstehen wir ja. Wie viel ich Spiel der 10 Jahre an Produktion war, aber mir während den ersten 9 Spielstunden teilweise mehr schlimm Bugs abgewiesen hat, ist es natürlich nicht so überzeugend. Unter anderem hatte ich einen Bug, wo ich das Spiel neu starten musste, weil der Bildschirm schwarz blieben ist, und ein hat das Spiel komplett abgehalten. Nebenmissionen, so viele doch sind, haben leider kein großes Aufwärtslang. Es sind meistens Standard-Kill-Missionen à la «Ey Dudes, du siehst so Beische, die mich Muten aus dem Boden pflücken. Killt die, wenn ich gelieft.» Oder Sammelmissionen, wo ihn dann irgendeine Büfdeck besuchen muss. Es sind natürlich auch mehr einzigartige Missionen dabei. Es muss ihn zum Beispiel Foto für einen Zeitungsheini machen gehen, und die gibt einem dann eine Batze Moneys. Oder zum Beispiel die Quest, wo ihr bei der Chocobo Farm auf die Tür noch einen fetten Behemoth geht.
Aufschließend kann das Spiel nimmer weiterempfehlen und ich hoffe nach viel Spielstunden an der Welt EOS zu verbringen. Ich bin wirklich erstaunt, wie gut Persönlichkeiten von der Charaktere realisiert gesehen, Platzeweise Leute wirklich mit der Charaktere matt. Wichtig zu wissen, als ob da die keine Vorkenntnisse von den anderen Final Fantasy Spieler braucht. Passend zum Spiel gibt es durch einen Kinofilm, der sich Kingsglaive nennt und die Geschichte von Regis als Singer Kingsglaive erzählt. Das ist also den Ugriff, den am Anfang vom Spiel Jusunier Village erwähnt wird. Da man da nicht genug, gibt es auch eine Miniserie, die sich Brotherhood nennt, wo in der Mai über die Vorgeschichte von unseren 4 Chaoten gewirkt. Es sind außerdem auch DLCs geplant, an denen jeder von dem Noxus-Sänger Kingsglaive eine eigene Episode spendiert kriegt. This sounds like you're having fun. Jo, da sind für Alkes natürlich merci für gucken. Auf meiner Facebook-Seite zum genre kleinen Unboxing-Video zu der Ultimate Collectors Edition gemacht. Könnt ihr gerne gucken gehen. Ansonsten, wie immer, habt ihr Lust, liked, subscribed. Und dann sehen wir uns am nächsten Jahr.